Herzlich willkommen bei dem Hersteller Ledline in Polen. Es ist ein seriöser Hersteller mit vernünftigen Qualitätskontrollen. Dazu gehen wir später ein. Vor allem im Industriebereich ist es sehr wichtig, dass wir die ganzen Sachen ausleuchten. Gerade in Deutschland auf dem deutschen Markt müssen wir auf alle Richtlinien achten. Und äh, als gelernter Elektroniker in der Handwerkskammer kann ich äh, dazu sagen, das ist genau der Hersteller, mit dem ich gerne zusammenarbeite. Flexibel in den verschiedensten Deckenarten, dazu haben wir dann die Bänder. Mit den Bändern und den Profilen können wir eine indirekte Beleuchtung, aber auch direkte Beleuchtung äh, bilden, so wie sich das der Kunde vorstellt, nach dem Design zum Beispiel in den äh, gewerblichen Räumen, in den Büroräumen oder auch äh, wenn wir jetzt in die Produktionsstätte oder Lagerhallen, hier eingehen. dazu haben wir verschiedenste produkte, wo wir dann sagen können, das ist das, worauf ich zum beispiel einen fokus setze und äh, jederzeit gerne mit dem hersteller arbeite. Ich habe ich mich dazu entschieden, heute die produkte von äh, der firma ledin und zwar die eigene Herstellung LED-Line vorzuführen. Wichtig ist für mich die Qualität und zwar ähm, in der Gebäudeinstallation mit viel Erfahrung in der Elektrotechnik habe ich auch sehr viele positive und negative Erfahrungen gemacht, wo ich dann gesagt habe, so jetzt muss ich mich für eine Produktlinie entscheiden, die es genau auf den Punkt bringt, die meiner Vorstellungen in der Qualitätsmanagement vorstellt. So, und das ist dementsprechend LEDLINE. Also, wir sind einmal gehe ich zu der Produktlinie ähm, Bänder ein. Die Bänder sind halt äh, immer mehr am kommen auf dem Markt und immer mehr wichtiger für Designprojekte, das ist äh, ganz wichtig und zwar in äh, dem Rigips Bereich zum Beispiel, in den Holzdeckenarten, wir können verschiedenste äh, Linien äh, äh, hervorheben, wir können Design hervorheben, indirekte Beleuchtung, da ist alles möglich, Farbspiele sind äh, da sehr viel äh, vorhanden mit äh, Smart Home, mit äh, allem was es so gibt, mit dimmbaren Sachen, mit Ambiente, da können wir sehr viel Sachen ausreizen und quasi auf den Kunden eingehen. Wichtig ist dabei die Qualität und zwar die Qualität der Chips dazu gibt es auch später ein eigenes Video in dem Labor. Da gehen wir auf die ganzen Qualitätssachen ein. So, als Installateur ehemaliger in der Elektrotechnik kann ich dann sagen und als Projektleiter ist es ganz wichtig, wir müssen darauf achten, dass die Produkte gut sind, aber auch gut zu installieren sind. Ja, deswegen, und auch wir flexibel sind. Das heißt, wenn wir zu uns die Sachen anschauen, zum Beispiel, hier haben wir ein klassisches panel wo wir sehr flexibel sind für den Installateur. Hier können wir unsere Kabel verstecken, können quasi einmal Aufputzmontage machen. Durch das smarte System ist es einfach eingeklickt. Wir können, sagen wir, wenn wir doch mit Regips irgendwie arbeiten und haben dann Möglichkeiten irgendwie auszuschneiden, da sind wir sehr flexibel. Können dann ganz normal diese Klammern reinsetzen und dabei haben wir dann sehr viel. Arbeitszeit gespart, indem wir die ganze Installation flexibel gestalten können. Das heißt, wenn wir das Ganze installiert haben, sollte sich der Kunde später entscheiden, irgendwie für ein anderes Design im Office, da können wir auch äh, sehr flexibel reagieren, indem wir hingehen und sagen, wir entfernen einfach den Rahmen. Ja, der Rahmen hält. Der ist magnetisch gestaltet. Das heißt, wir haben einmal satinierte Version mit äh, Edelstahl gebürstet und einmal in äh, Schwarz, Weiß und einmal Chrom. Und da sind wir sehr flexibel und können wir denke ich mal fast alles abdecken, was das angeht. Dann äh, gehen wir auch in den Industriebereich, wenn wir jetzt äh, zum Beispiel Garagen oder irgendwelche, äh, sage jetzt einfach Flughafenplätze, wie auch immer. Das heißt äh, Komplett ausleuchten möchten, da ist auch sehr viel mit. Äh Vandalismus verbunden und äh, da haben wir eine Entwicklung, die sehr stabil ist. Sie merken ja, ich schaue ja richtig auf die Produkte drauf und wir sehen, den äh, ganzen Sachen passiert nichts. Wir haben eine Schutzarzt ep 65 für die Installation sehr einfach, wo wir einfach die Gabel einführen können und die Leuchten immer weiter zur Installation benutzen können. Das sind so die Vorteile, kleiner Einblick einfach in die Produkte von äh, LEDLINE. Und ich denke mal, jeder Installateur und jeder, der die Sachen vertreibt bzw. auch die genießen möchte ohne Kopfschmerzen, der würde auf jeden Fall äh, mir in dieser Sache zustimmen. So, liebe Gäste, ich wollte euch nochmal vorstellen, wie wichtig die Qualität ist und hier wird die Qualität auch im Labor geprüft. Das heißt, wir gehen auf einen Dauerbelastungstest äh, jeder einzelnen Leuchten, schließen die ganzen Leuchten an und äh, sehen, wie ist die Temperaturentwicklung. Dazu haben wir auch die speziellen Geräte. Das heißt, wir äh, tun auch die Voltzahl verändern, wir tun auch die Amperezahl verändern. Dementsprechend gucken wir, wie die ganzen äh, Trafo's darauf reagieren und die ganzen einzelnen LEDs. Und äh, erst wenn die Qualitätskontrolle bestanden ist nach einem Langzeittest, dann können wir dann sagen: Okay, mit diesen Produkten können wir wirklich den Kunden beliefern und vor allem den Installateur, der auch beruhigt schlafen kann. Das heißt, wir haben natürlich auch die einzelnen Zertifikate, die wir besitzen, die ganzen Normen, die dem europäischen Standard entsprechen. Es ist alles. Vorhanden, nur selbst mit Elektroingenieuren möchten wir auch das Ganze hier vor Ort bei uns im Labor treffen. Und äh, dazu haben wir auch äh, einige Sachen, zum Beispiel was die lichttechnische Planung angeht. Da müssen wir auch die ganzen Lumen äh, analysieren und den ganzen Chip, die ganze Farbwiedergabe, die Farbtreue. Und dazu haben wir auch äh, dieses Gerät zum Beispiel. Dazu können wir aber sehr viel ins Detail jetzt in dem Video nicht eingehen. Wir kommen dann später zur lichttechnischen Planung, damit wir auch verstehen, was Lumen und Lux ist. Lumen ist äh, das Ganze, was die Lampe rausgibt, und Lux ist Lumen pro Quadratmeter. Das ist jetzt aus der Physik wird eigentlich jeder Lichttechniker mich verstehen, damit wir auch das Ganze greifen können, auch dementsprechend auch die einzelnen Dateien zu der Lichtplanung entwickeln können. Dazu haben wir einen echt speziellen Raum und den werden wir dann gleich zeigen, wo wir dann sagen, hier das und das wird das so und so getestet. Natürlich müssen wir auch ein gewisses Betriebsgeheimnis bewahren und können nicht auf alles Einzelne eingehen und das macht dann die äh, Produktlinie Ledline. Die, das Unternehmen Ledin geht darauf speziell ein und legt einen sehr großen Fokus darauf und das ist mir persönlich als Elektroniker sehr wichtig und ich denke mal, jeder aus der Elektrotechnik wird mich auch verstehen, dass die Temperaturentwicklung sehr wichtig ist, dass äh, die Farbwiedergabe auch dementsprechend da ist und dass die einzelnen Sachen, die der Kunde sich vorstellt bzw. auch die Wohlfühle vorhanden ist. Ich wollte schon mal erklären, jeder, der mit der... Lichtdatei schon mal gearbeitet hat, einen IES-Datei gesehen hat in der Lichtplanung, hat sich schon mal Gedanken darüber gemacht, wie könnte sowas entstehen. Das ist eine sogenannte Dunkelkammer. In der Dunkelkammer werden äh, die ganzen Lampen analysiert und die Reflexionen von äh, dem Licht quasi äh, photosymmetrisch aufgefangen und äh, im Labor werden dann diese Dateien speziell für jedes Leuchtmittel, für jede Lampe erstellt. Wichtig ist dabei, dass das alles zustimmt. Und äh, der sogenannte LUX, ja, Lumen pro Quadratmeter, muss auch dementsprechend für die Lichtplanung immer ziemlich genau sein. Und das ist der Raum, wo diese ganzen Dateien speziell für jede Leuchte erstellt werden. Das ist für uns sehr wichtig, da müssen wir sehr genau sein, damit äh, jeder Planer die Planungssicherheit hat und jeder Installateur und letztendlich jeder Kunde sehr zufrieden ist.